Was jetzt kommt, ist ganz sicher mal kein Let's Play, sondern ja, eine Aufnahme von mir, wie ich im Auto schraube. Aber ich habe noch kein anständiges ja, Intro für das Ganze. Also, habt Spaß. I can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me, like chasing ghosts. I know you're out there. Hi Leute, lange nichts mehr von euch gehört. Ja, ich sitze hier in der Garage. Hinter mir der Beifahrersitz von JJ. Ja, den gibt's immer noch. Und 2019 wird er von mir jetzt neu aufgebaut. Und ich dachte mir, jetzt habe ich schon so ewig keine Videos mehr gemacht. Bringen wir das auf den Channel, ne? Ich habe schon mit dem Beifahrersitz gerestelt. Ich bin etwas außer Atem. Ja, mal gucken, wohin das führt. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient, waiting unaware, feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning. I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. It's strange, I know, but I feel like you're here with me, like chasing ghosts. I know you're out there.
Jo, so Leute, ich musste jetzt leider einiges ohne Kamera machen, weil... fuck. Weil, jo, mein Akku... es ist jetzt vom letzten Video, glaube ich, 6 Stunden später. Sieht man was? Warte mal, kann ich... Nee, scheiße. Also, bis auf den Fahrersitz ist beinahe alles draußen. Hier hinten im Kofferraum alles leer. Ich habe versucht, die Heckschütze abzubekommen. Leider dreht sich der Scheißschrauben durch. Und nachdem ich so angepisst war, dass er sich durchgedreht hat, habe ich im Interieur weitergemacht und ja. Progress. Die ersten Folgen, wie gesagt, ich weiß nicht, ob ich das jetzt wirklich... oh, hier ist richtig dunkel. Weiß nicht, ob ich das jetzt wirklich am Channel alles hochladen werde, aber der Plan wäre da. Scheiße. Und ich will euch auf jeden Fall am Laufenden halten, was mit meinem Baby alles passiert. Und ja, ich muss auch gucken, ich meine, ich habe keinen Bock hier ein paar 5-Minuten-Videos rauszuhauen. Nur damit ihr seht, ich bin wieder da. Also ich schätze mal, ich werde immer ein paar Tage zusammensammeln oder sowas. Ja. Für heute ist mal genug. Jo, hi Leute. Eigentlich wollte ich viel mehr filmen, nur ich habe aktuell gerade das Problem, wie man vielleicht im Hintergrund hören kann. Hier ist eine Baustelle. Da wo ich meine Garage habe, werden aktuell gerade noch mehr Garagen gebaut. Jetzt kann ich noch weniger filmen, als ich gerne hätte. Ich mache euch trotzdem jetzt mal erst einen Rundgang, was alles passiert ist oder so. Warte mal. So. Kann ich den Scheiß... Ne. Mist, kann ich drehen. So. Jo. Das hier. Das Ding steht auf 4 Reifen. Jetzt muss ich hier hinten was drauf tun, um nicht an die Decke zu knallen. Was mir schon einmal passiert ist. Und der Kofferraum ist eigentlich in einem besseren Zustand als meiner. Also den würde ich ganz gerne übernehmen. Das hier ist ja, Projekt Knusprige Ente. Ist ein Auto nur für Teile. Habe ich mir extra deshalb geholt. Ist in genau der richtigen Farbe, um für ihn Ersatzteile zu spenden. Und ja, letztes Wochenende habe ich damit angefangen, das Ganze hier eben auf die Reifen zu stellen. Und nur um mal hier ein bisschen zu verdeutlichen, wie der Zustand von dem Ding ist. Da sollten eigentlich Gummipfropfen drin sein. Nie mehr zu retten. Ich bin eigentlich einer, ich sehe in jedem Auto was Gutes, auch wenn nichts da ist. Aber der hier ist wirklich vorbei. Da vorne wird es noch schlimmer. Und ja, ich habe eigentlich jetzt die letzte Zeit in der Werkstatt eigentlich nur damit zugebracht, das Ding ein bisschen auseinanderzunehmen. Halleluja, hier sieht er auch aus. Obwohl er eigentlich gar nicht mal so extrem schlimm ist auf der Seite. Die andere Seite ist jetzt noch ein Stück heftiger. Wie gesagt, bei JJ selbst ist nichts passiert. Der ist immer noch so halb ausgeräumt. Wenn man hier mal reinguckt. Der ist immer noch halb ausgeräumt. Und ich habe auch jetzt nicht vor, hier gerade den Fahrersitz rauszunehmen. Einfach aus dem einfachen Grund, ja, wenn ich das Auto jetzt doch mal rausfahren muss, habe ich zumindest einen Fahrersitz drin und muss mir hier nicht eine Bierkiste rein donnern. Ich hoffe, man hört mich noch, da drüben geht es gerade richtig ab. Ja, hier ist noch so eine schöne Stelle an der knusprigen Ente. Funny thing, wenn du da unten reinfährst, spürst du den Stoff, der die Dämmung für den Kofferraum ist. Also, ja, durch am durchsten oder so. So. Hier sind wir an der Front, die ich in den letzten Tagen schon auseinandergenommen habe. Ich bin immer wieder verblüfft, jetzt wo ich das Ding zerlege. Ich bin mir ziemlich sicher, der war vorne rum noch nie zerlegt. Also ich finde da Schrauben, ich finde da Abdeckungen, die hatte ich niemals bei meinem. Also die sind definitiv irgendwann im Laufe der 23 Jahre, wo dieses Auto existiert, verloren gegangen. Wie gesagt, der Kofferraumdeckel kommt von dem hier rum. Oder auch nicht. Ich sehe hier gerade, das sieht mir verdächtig nach Rost aus. Scheiße. Oh, nee. Ich hasse das.
Da sitzt du dich mal neben das Auto hin und er sieht rostig aus. Könnte aber auch nur Dreck sein. Das Ding stand über ein Jahr draußen unterm Baum. Sieht man auch vorne, also die Blätter, die da drin sind, der Kompost war kostenlos. Ja, wie gesagt, ich würde euch wirklich gerne mal ein Video davon bringen, aber ich will auch nicht das Video jetzt hier vollpacken, einfach nur mit einer halben Stunde Timelapse. Das wird, glaube ich, auch ein bisschen uninteressant. Daher, wie gesagt, ich arbeite aktuell gerade ein bisschen am Schlachter. Und das ist jetzt nicht unbedingt, holla, da geht auch was ab. Das ist jetzt auch nicht unbedingt so überinteressant, nehme ich mal an. Jetzt filme ich da nicht wirklich viel mit. Ja, vielleicht komme ich heute mal so auf 10, 15 Minuten, die ich als Video verpacken kann, dass zumindest mal der erste Teil draußen ist. Aber wie ihr hört, ich kann hier einfach nicht aufnehmen. Das funktioniert nicht. Aber ich freue mich auf jeden Fall, wenn ich das wieder, wenn ich zumindest wieder ein bisschen zurückkomme in YouTube, äh, hat mir dann doch ein bisschen gefehlt. Aber der Grund, warum ich nie wirklich wieder zurück zum Gaming gekommen bin, nicht weil ich selbst nicht mehr spiele, sondern ich habe euch immer wieder versprochen, ich komme zurück, ich bin wieder da, ich komme zurück, hin und her. Und irgendwie habe ich mir dann so selbst Stress damit gemacht und selbst so einen Zwang auferlegt. So, ja, jetzt hast du schon 10-mal gesagt, du kommst zurück, jetzt sind schon wieder 2 Monate vergangen, du bist immer noch nicht zurück. Und da ist mir einfach der Spaß verloren gegangen und das ist halt leider ein furchtbares Problem gewesen. Und so wurde auch so ein Spaßzwang und das konnte ich einfach nicht. Ähm, Wie gesagt, vielleicht komme ich jetzt mit dem Projekt zumindest anderwertig wieder auf YouTube zurück. Ähm, ja, aber jetzt wisst ihr zumindest, warum noch immer kein Video da ist. Ich kann einfach nicht filmen. Ich hoffe, dass das in den nächsten paar Wochen erledigt ist. Macht's gut. So, ja, endlich Ruhe und Frieden. Also, ich stehe jetzt hier gerade neben JJ. Leider, wie gesagt, aufgrund der Tonlage, sage ich jetzt mal, war es nicht möglich, hier irgendwie zu filmen. War auch nicht wirklich interessant zuzusehen. Alles, was gewesen ist, habe ich hier noch einen liegen. Die Schraube hier, so eine, die ist da drüben auf der Beifahrerseite gesteckt. Die hat auf der anderen Seite so eine Platte. Es fungiert quasi wie eine Mutter. Nur, da kann sie ja euch zeigen, sowas. Genau die war es. Das Problem war, dass die sich durchgedreht hat auf der Stelle und ich so jetzt nicht wirklich weiterkam. Der Grund, warum die Heckschürze runter musste eigentlich, ich wollte aufgrund von einer kleinen Entdeckung hier im Kofferraum, kleine Entdeckung im Sinne von Rost, wollte ich unbedingt mal nachgucken, wie sieht es denn außen aus. Und ja, also, es war zu erwarten. Also es ist ein 23 Jahre altes Auto. Ich habe nicht damit gerechnet, dass, wenn ich das Ding zerlege, ich keinen Rost finde. Ähm, Es ist ein bisschen knuspriger, als mir lieb wäre, aber alles irgendwo, ich sag jetzt mal noch im Rahmen. Was mir überhaupt nicht gefällt, ist eigentlich mein Sportpot, den ich drauf habe, der ja noch nicht mal alt ist und aussieht wie Sau. Das ist ja eine Leiche. Also, so, ich mache jetzt hier erstmal meine Handytasche auf und zeige euch das jetzt mal. Damit ich mal sehe, wo ich hinfilme. So. Und zwar, wie man sieht, hier, das ist eigentlich relativ easy erledigt. Es ist ja auch nur eigentlich der Auspuffhalter. Also hier einmal drumherum geschweißt. Hier sehe ich gerade, hier blättert's. Aber da ist auch noch Metall drunter, also das ist alles noch im Rahmen. Hier, die Stelle hier ist eigentlich wieder so eine typische Fehlkonstruktion. Wenn man da drüben guckt, hier geht alles schön in den Innenraum rein. Hier nicht. Das hier war, ich weiß nicht, also, da ist der Fokus. Hallo, ja. Das Teil hier war im Endeffekt so nach außen gebogen und hier gerissen. Und die Mutter, die dahinter sitzt, die war so rostig. Habe ich die hier noch irgendwo rumliegen? Ich weiß jetzt gar nicht. Nicht schön. Also nicht schön. Sagen wir mal so. Das hier ist das, was mich eigentlich am meisten stört. Hier hebt sich direkt
das Dichtmittel. Aber wie gesagt, ist ein 23 Jahre altes Auto. Also ich hätte nicht erwartet, gar keinen Rost zu finden. Und es ist alles machbar. Also ich bin immer noch überzeugt, dass ich den richtig schick wieder hinbekomme. Plan hier hinten wäre im Endeffekt sowieso. Sieht ja keiner, ist ja dann die hintere Stoßstange drüber. Alles schön abgeschliffen, Rost weg, alles geschweißt, was geschweißt werden muss. Und dann das Ganze wirklich anständig mit jeglicher Form von Unterbodenschutz. Was ist das denn? Okay, Gott. Ich dachte schon, das ist eine Rostblase, ne? Hier um die Ecke ist noch eine andere Stelle, die zeige ich euch aber jetzt erstmal noch nicht. Ihr habt das da drüben gesehen beim Teileauto. Nicht mal annähernd so. Aber auch da. Also muss auch was gemacht werden, bevor es zu viel wird. Aber das wusste ich. Das habe ich gesehen, das wusste ich. Das ist nichts, was mich jetzt irgendwie schockieren würde. Ich bin sehr dankbar für die Zeitumstellung. Jetzt kann ich wieder ein bisschen länger arbeiten. Ich habe mir auch hier so einen richtig fetten LED-Strahler gekauft. Jetzt seid ihr alle blind. Haha. Ja. Ich hoffe, dass ich heute genug Videomaterial zusammen habe, damit zumindest mal die erste Folge raus kann. Für alle, die noch von den Zockerzeiten dabei sind, ihr wisst, ich hab einen Autoknall. Freut mich, wenn ihr weiterhin dabei seid und ja, macht's gut.